Habe die Ehre und grüßt euren wahrscheinlich nicht so vorhandenen Gott. Ich weiß es nicht, kann's nicht beweisen. Ja, ich meld mich einmal wieder. Nein, ich bin nicht gestorben. Ich bin nicht gestorben, ich bin regelrecht verreckt. Verreckt bin ich, sag ich euch. Boah, mir hat's ordentlich die Stimmbänder zerfetzt. Ich weiß nicht, an was das gelegen ist. Corona kann's nicht gewesen sein. Aber ich weiß nicht, ob man's noch raushört. Stimmlich war bei mir ein wenig die Flaute drin und da is ein wenig scheiße, irgendwas zu machen. Beziehungsweise, da die mir anhören, als hätt ich 30 Schachteln Zigaretten gewatzt. Jedenfalls wollt ich das Video eigentlich dazu nutzen, is jetzt kein Social Weißbier oder irgendwas. Ich mein, wenn ich auf die Uhr schau, es is stehen geblieben. Es is tatsächlich stehen geblieben. Verdammte Scheiße. Was wollt ich sagen? Jetzt hab ich's vergessen. Nein, ich werd jetzt kein Halbe trinken, jetzt is ja grad einmal erscht, ja, mei, um 1. Kann man schon machen. Nein, ich wollt es eigentlich nur nutzen, um zu sagen, jetzt wird demnächst, wenn's jetzt einmal draußen wieder kälter wird und man draußen eh nichts mehr machen kann, die Streammaschine angeschmissen. Ein paar Leute haben mir auch schon empfohlen, dass ich auf Twitch Hauptstream machen soll. Das hab ich jetzt gemacht, beziehungsweise ich hab einen Account erstellt. Ich war sogar, glaub ich, mal für 5 oder 6 Minuten online. Hab ich einen Twitch-Account. Werd ich da unten irgendwo wahrscheinlich einblenden. Twitch.de oder com. Weiß ich nicht. Voll Unterstrich und Gerät, weil Vollgerät war schon belegt. Ihr Sauhund. Na, Link hau ich euch nei. Und wann genau und wie genau, das sag ich euch natürlich. Ich wollt jetzt einfach nur mal testen, ob das überhaupt noch alles funktioniert, was ich mir da aufgebaut hab. Ja, und grundsätzlich gibt's auch nix Neues. Es is nix passiert. Es is nix passiert. Ich bin jetzt wieder gesund. Kruzifix, geht da gestern mal wieder fort und dann haut sich ein Stimmbandkoller raus. Ich weiß nicht. Kann vielleicht auch dran gelegen sein. 15 Halbe, drei Schachteln Zigaretten. Zu laut gesungen. Wahrscheinlich. Na, ich weiß nicht. Es geht zur Zeit wieder rum. Ein wenig so ein grippaler Effekt. Ihr wisst es ja selber, Alter. Heut früh ist das Auto angefroren. Was ist da los? Was ist da los? Es ist Ende September. Ach, naja. Klimawandel. Na, ich wollt es einfach nur sagen. Twitch, könnt's vorbeischauen, wenn's wollt, könnt's auch ein Follow schon mal da lassen. Aber da sag ich noch mehr dazu. Kerstin wird wieder dabei sein, wahrscheinlich, wenn's Bock hat. Oder auch nicht. Und vielleicht gewisse andere Leut. Bekanntere Leut, nicht so bekanntere Leut und ich. Ah ja, übrigens, das Video ist gesponsert von, warte mal. Schmarrn. So einer wie ich werd nie gesponsert. Das kann ich euch schon mal verraten. Spätestens nach dem zweiten Stream, wo sie uns wahrscheinlich eh bannen werden. Wegen gewisse Aktivitäten. Ah, können wir wieder ein wenig blöd daherlabern, ne, ein paar Halbe werden wir getzeln, wahrscheinlich. Höchstwahrscheinlich wird passieren. Kenn mich doch. Aber jetzt laber ich schon wieder 3 Minuten. Und dann hätt ich gesagt, sehen wir uns beim nächsten Mal. Wenn's irgendwas wissen wollt, einfach kommentieren oder mir privat schreiben, geht ja mittlerweile auch. Und, ah ja, genau. Wenn's ihr wollt, jetzt, Moment einmal, vorbereitet. Discord. Discord-Link müsste normalerweise auch in der Beschreibung sein. Und da können wir dann auch miteinander sinnieren. Einen letzten Discord-Stammtisch, der ist ja schon ewig her. Leut, wo sind die Discord-Urgesteine? Urgesteine. Na, da können wir dann ein bissel mehr machen. Aber bis dahin hätt ich erst einmal gesagt. Und ja, bleibt's geschmeidig. Bringt's keinen um. Oder? Doch, könnt's eigentlich schon machen. Na, man sieht sich. Also, Twitch und vielleicht Discord, wenn's ihr wollt. Tschüss.